lassen. Ja. So. Warte. Gut nach Hause, sagt euch Ja. nochmal schön Gruß. Ja, sag schön Gruß nochmal, ja. Aber ihr das so schlafen. So, komm her. Kommt gut nach Hause. Ja. So, dann komm her. Ich bleib hier sitzen. Was ist das? Nächste Haltestelle. Busan-Blau. Umsteigemöglichkeit zum Stadtbus. Nächste Haltestelle. Fußgängerbrücke. Richtung Stadtzentrum in Davos.
bitte alle aussteigen. Es regnet doch auch noch. Die fährt aber nochmal zurück. Ja, habe ich auch gerade gesagt. Wovon ist sie weg? Ja, die kommt gleich doch wieder vor. Ja, das können wir mal machen, aber das müssen wir machen ohne die Sabrina zu besuchen. Wenn wir die Sabrina besuchen, haben wir für sowas keine Zeit. Da muss man mal durchherfahren und dann gehen wir die mal nachmittags besuchen. Ja. Ja, sondern geht's auch nicht. Đã bồn cá thề tu hút. Mà hát là tu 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 hút. Jetzt ist Das der ist wie mit Lido, das ist auch so anstrengend. Wenn ich mit dem anderen Zug manchmal mitfahren, brauchen sie ja bloß das Urlaub.